Herzlich Willkommen bei Euro Truck Simulator 2 mit dem Fabio und mit Mr. Gamezucker. Ja, ich fahre nach Dortmund und ich nach Monheim. Ja, aber wir fahren ein kleines bisschen zusammen. Ja bis kurz vor Ort. Wir haben keine Tour gefunden, wo wir zusammen in eine Stadt fahren. Ja, aber Dortmund und Monheim ist ja nicht so viel entfernt. Nicht so viel, ja. Ja. Dann legen wir mal los. Ja, ich warte noch ein wenig. Warte noch mal. Ja, ich fahre nach hier. Ja, es ist eine Grünform. Ja, es ist eine Grünform, ja. Ja, ich bin ja hier. Ja, dann gehen wir mal hin. Ja, ich bin ja durch, ja. Sieht gut aus, da kommen sie in meine Richtung. Ja, da kommen sie in meine Richtung. Bleiben wir mal bereit. Was war das jetzt? Was? Irgendwas hat, bin ich komisch gefahren oder was? Weil jetzt plötzlich Schaden haben. Weiß nicht. Bestimmt bin ich in den Bett gefahren. Ups. Ja, ich weiß was es war. Ich schaff das noch, ich schaff das noch. Ja, ich schaff das noch. Na ja. He he. Nach Dortmund. Da. Die spinnt sogar heute auf diesen Aufnahmentag. Dortmund. He he he. Ja. Sie grüßt mich noch, oder? Ja. Ja, ja. Ich schaff das noch. Jetzt siehst. Und was denn? Wir haben jetzt lange, wir haben ein wenig ganz viel gesucht vorhin. Erstmal nicht da, nicht gefunden, da nicht gefunden. Und dann haben wir uns entschieden, wir fahren zu. Gell? Ja. Wir sind seit der Linie. LW2 die Straße gerade ne ja oh 14 Uhr in dem Spiel Baustelle Baustelle ok das bin ich mal angepasst ja mal gucken wie viel Meter läuft in dem Fernsehen weiß ich mal wir sind 200 ja so weit weg bin ist da nicht von Glück in Kampferdbrotter und was so schnell bist du so hingefahren 8 Stunden und 8 Stunden du musst 8 Stunden ja und du? ich muss nur 3 und 3 Stunden und 40 ungefähr ja ich muss eine Werkstatt aufsuchen toll ich hab grad an nur weil ich gegen Eis mitgefahren bin ja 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 ich kann aber jetzt nicht ich muss in die nächstes dort rein hm oder ich fahr bis nach Dortmund rein schnell mal genau fährst mit mir dann rein Gott aber ich muss gleich wieder weg aber ich muss gleich wieder weg weil ich viel Zeit hab ich nicht wieso hab ich denn rechtzeit 6 Stunden abends wo sieht man das 11 6 rechtzeit 11 Stunden 11 Stunden muss ich fahren hm ja ich heiß noch mehr hab noch mehr rechtzeit als du ja wieviel minuten bist du entfernt wieviel minuten bist du entfernt wisst ned ich seh dich auf jeden Fall was du siehst nicht ich bin jetzt hinten dran das heißt wenn ich stock mal musst du auch fassen nö ich weiß ja nicht so schnell jetzt ich war net ihr weißt wie langsam ich überhaupt fahr ne 63 steht hier noch ja 63 ja ok gibt der schon volle volle ja fast der ist ned so schnell hier gebe ich mal volle volle aber jetzt war ich 80 jetzt war ich 80 jetzt war ich 80 ich weiß nicht wirklich kleiner so ja und nach vorne ist der fabio mal sehen wie er so fährt hm okay hm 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 ja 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 da ist wie ne Landstraße ich muss jedenfalls geradeaus fahren weil ich kreuze und da Schauen wir mal. Und da und sie können auch einer vor. Jetzt gehts wieder los mit dem Mitspieler. Meine Fußreflexe waren fast wie bei der Bremse schon. Ich weiß, dass du gerade leckst hast. Pass auf, Alter. Zeiger. Oh, Alter. Meine Fresse. Ja, ich kann nicht mehr. Deswegen habe ich ja gesagt, aufpassen. Ich habe darauf gepostet. Bin ich hinten drauf. Danke, Oliver. Ich muss aufhauen. Oh, ich danke auch mal. Wieso? Wieso? So, ich halte mich dann zuerst. So. Nein. Oh, Servus, Kollege. Hä, da ist er vorhin unter uns gefahren. Hä, jetzt hat er uns überholt. Bin voll. Genau. Ja. Hat aber recht mit dem anderen zu tun. Ne, so ist es. Ja, ich betank mich jetzt auch mal. Ja. Ich bin einfach mal wo hinzufahren. Dann der Tank ist leer und dann der Wee. Ich bin auch jetzt voll. Ja. Der macht jetzt gerade hier eine Pause. Was? Der, der, der Orang schnippt? Ja, der Orang macht hier jetzt eine Pause. Oder der will nach uns fahren. Hä, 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 hä. Hä, hä, hä. Vielleicht hätte er irgendwie gedacht, wir sind vielleicht YouTuber oder so. Man will es ja nicht. Dann fangen wir dann hinterher. Hm, hä, hä. Ja, der macht mich einfach so oder was dort? Ne, ne, eine Stunde und erst noch fahren? Ich muss, äh, eine Stunde und. Ah, das noch was, ja. Du sagst es noch und ich muss nur sechs Stunden fahren. Ich weiß nicht, ob ich sie noch schaffe in dieser Folge. Wer hat mal getan in sehen. Mich kann sie jetzt erst mal nicht sehen. Hört aus, tot. Ne, ist heute noch blöd. Ne, ist heute noch blöd. Ne, ne. Ich muss ja noch tot machen. Stimmt. Jetzt sind ein bisschen Kurven hier. Ja, jetzt kommen dann schon viele Kurven. Also was heißt das? Langsam mal aufhauen. Sparen. Ja. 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 Ich weiß, ich muss runter, ich muss aber... Oh, ich muss runter. Autobahn. Ich bin gespannt, was so passiert noch so. Ich habe mir gerade schon Vorstellungen, wenn einer hier ein Looping macht oder sowas. Ich habe mir gerade gesehen. Echt zu weit, ja. Ich vermute mal, weil ich zu Österreich in der Pfanne. Mann, ich will das jetzt. Ich muss da noch einen da. Ich muss nicht hier runter, weil ich will das haben. Was will ich an, du gehst. Ja, ich bin an die Lange, die Lange sind. Zwölf. Das ist gut. Das muss ich nicht runter. Nee, ich muss ja auch nicht runter. Weil da geht's nach Duisburg, das ist so von Köln. Ja, wir wollen auch nicht nach Duisburg. Ich verbanne die Stadt, die ich will. Ja. Ist nicht so möglich gemein, weil ich... Ich bin eher Klub. Was? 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 Fässer noch schneller als ich? Ja, hier muss ich runter werden. Ich fahr hier irgendwo nicht runter, weil ich muss. Wenn mein Ding aber bei mir entwürzt. So haben wir schön den Fabio überholt. Ja, schön mich überholen. Ja. Wollte nur den richtigen Zeitpunkt erwischen. Ja, wo ich gerade ein wenig langsamer gefahren bin. Und da oben fährt wieder der Orangen. Oh, wo fahr ich denn hier hin? Oh. Na ja, dann sag ich mal. Tschüss, bis zum nächsten Mal. Hau rein und unten geht's Asphalt. Tschüss. Tschüss.